Zuschauer. Hier ist heute wieder ein Konzert in Castrop-Rauxel im Brauhaus Rütershof. Und zu Gast haben wir den Christian Hasen, den Singer-Songwriter und Sänger der Gruppe Seilschaft. Heute ist er als Solist da. Wir haben gerade vorher noch mal gesprochen, das ist schon wieder 9 Jahre her. Damals war er noch im Parkbad Süd und hat dort vor ausverkauftem Haus gespielt. Ich hoffe, das wird heute wieder genauso voll, vielleicht sogar noch voller. Mit dem Gepäck hat er sein neues Album, das heißt Grappa und Gitarren. Das kann man hier heute käuflich erwerben oder auf seiner Internetseite hase-band.de. Hase-band.de. Oder überall im Handel. Auch überall im Handel. Und ich freue mich, dass du da bist, Christian. Christian, danke für die Einladung. Ja, schön, dass du wieder da bist. Was hast du uns denn vorbereitet heute? Nun, ich denke, ich werde heute Lieder spielen, die aus allen meinen Alben stammen und natürlich aus dem Repertoire und der Seilschaft, ist klar. Und dazwischen erzähle ich meine Geschichten, wie ich das immer mache. Und habe ein Programm vorbereitet von ungefähr 1,5 Stunden. Und ich denke, wenn vorher niemand geht, ziehen wir das auch durch. Ja, du wirst also auch von diesem neuen Album, Grappa und Gitarren, auch diverse Lieder viel spielen. Wie viel hast du davon vorbereitet? Beinahe alle. Oh. In der Tat, alle. Tatsächlich. Wunderbar. Na Moment, ich muss sagen, eins ist tatsächlich Zugabe, also das hängt nicht von mir ab, das ist dann... Wie das Publikum reagiert. Definitiv. Okay, ja. Das ist das zweite Album innerhalb kürzester Zeit. Du hast letztes Jahr ja schon eins rausgebracht, nämlich Salz im Süßen, und jetzt schon wieder ein neues Album. Das sieht so aus, als wenn du viel Langeweile gehabt hast in den letzten 3 Jahren. Ich habe eigentlich überhaupt keine Langeweile gehabt. Also wie du vielleicht weißt, ich bin seit 6 Jahren, habe ich einen neuen Job, ich habe eine neue Arbeit. Ich lebe auf Sizilien und bin da jetzt Orangen- und Olivenbauer, und glaub mir, das ist eine Arbeit, die auch außerhalb der Ernte einen völlig einbindet. Und ich muss sagen, dass diese Aufnahmen von diesen Solo-CDs für mich im Moment eigentlich Urlaub sind. Ja, früher war das so Arbeit, ich mache jetzt eine neue Platte, im Moment ist es tatsächlich Urlaub. Es gibt dieses schöne Sprichwort, das kennst du vielleicht, wer nur arbeitet, verblödet, und wer nur Kunst macht, verblödet auch. Ja? Mhm. Und ich denke, seitdem bin ich doch recht ausgeglichen. Mhm. Und diese CDs erden mich ebenso, wie mich die Arbeit mit Erde erdet. Es gibt da jetzt verschiedene Zuschauer und auch Gäste heute hier, die dich vielleicht noch nicht so gut kennen, wie wir uns jetzt kennen. Seit wann bist du im Geschäft und wie kommst du überhaupt zur Musik? Naja, ich bin jetzt in meinem 28. Jahr als von meinem ersten Konzert an gerechnet. Okay. Und gut, wir ziehen mal 3 Jahre Pandemie ab, dann bin ich in meinem 25. Das, Jubiläum. Ja, das konnte ich nicht feiern, das hat es mir verhagelt, aber gut, Strich drunter. Ne? Wir schauen fröhlich in die Zukunft hinein. Optimismus, ne, ist angebracht. So heißt die aktuelle Tour auch, Optimismus 23. Ich dachte, vielleicht wird es so eine selbsterfüllende Prophezeiung. Bis jetzt hat es auch ganz gut geklappt. Also ich habe 1995 als damals 14-Jähriger mein erstes Konzert gegeben. Und damit für mich meine berufliche Laufbahn eingeläutet. Auch wenn ich damals noch nicht davon leben konnte. Es hat weitere 8 Jahre gedauert, bis ich mich dann wirklich entschieden habe, keine weiteren Nebenjobs machen zu müssen. Also ich habe, weiß nicht, im Modemarkt Adler an der Kasse gestanden. Ich habe einige Jahre in einem Callcenter gearbeitet und Umfragen fürs Thema Radio gemacht, um irgendwie meine Musik zu finanzieren. Und ich habe angefangen zu studieren. Ich wollte tatsächlich Lehrer werden. Das erschien mir wichtig. Lehrer für Deutsch und Ethik. Ethik, weil es die Lehre der Moral ist. Und ich als 20-Jähriger schon die Befürchtung hatte, dass es mit der Moral immer mehr bergab geht, dass die Leute ihren moralischen Kompass verlieren. Und ich dachte mir, es ist vielleicht ganz nötig, wenn Ethiklehrer am Start sind, die sich für die Materie auch interessieren und nicht nur weitergebildete Biologielehrer sind, die sich jetzt auf das Metier spezialisieren. Ja. Schweife ich gerade ab, aber wir haben Zeit. Ne? Alles gut. Dann habe ich das Studium abgebrochen zugunsten meines ersten Albums, was ich aufgenommen habe. Und der Wiedereinstieg in die Universität nach diesem Jahr war nicht möglich, damals schon nicht, weil es einfach schon alles zu überlaufen war und man diese Grundkurse, die man belegen musste, um zu irgendeiner Zwischenprüfung zugelassen zu werden, überhaupt nicht mehr in der Zeit schaffen konnte. Und ich erinnere mich sehr gut an eine Vorlesung, die hieß Philosophieren mit Kindern, glaube ich, mich zu erinnern. Dass
alle Leute so mitschrieben, so, ne? So, die, vor allem diese Sabine, ich nannte sie damals in der Schule immer Sabine, diese Mädchen mit diesen zwei geflochtenen Zöpfen, ne? Die in der Schule schon jedes Wort von der Tafel abschrieben, obwohl das gar nicht nötig war, weil da eigentlich nur das Datum dran stand. So. Und das in der Universität immer noch machten. Und ich dachte mir, wenn das diese sind, die in Zukunft vor unseren Kindern stehen und unterrichten, dann möchte ich in diesem Kollegium nicht unbedingt arbeiten. Und glaube ich, suche ich mir eine andere Schule. Und ob das Klassenzimmer nun eine Bühne ist, um etwas zu transportieren, oder ob eine Bühne ist, um was zu transportieren, erschien mir dann doch die Bühne für mich der geeignetere Boden, um, naja, ein paar Botschaften zu kreieren und sie nach außen zu tragen. Wenn du mich fragst, hast du alles richtig gemacht und davon werden wir uns jetzt überzeugen. Denn du wirst jetzt die versprochenen 90 Minuten plus X hier zum Besten geben. Wo kommen die plus X jetzt eigentlich her? Davon habe ich nichts gesagt. Wir gehen mal davon aus, dass es Zugaben geben wird, weil die Leute begeistert sein werden. Das kann ich jetzt schon sagen. Du möchtest nur alle Songs von meinem Album Grappa und Gitarren hören. Genau, um es nochmal zu zeigen, Grappa und Gitarren, da möchten wir natürlich alle Lieder von hören. Na klar, ja? So machen wir es. Wir wünschen uns eine gute Mucke und dir viel Spaß. Ich danke dir von Herzen und auch deutschemucke.de für die Einladung. Und Kast.tv. Selbstverständlich, danke, dass ihr da seid, für so viele. Dir nochmal, vor allem mit dem Verein und mit dem Journal, was du machst, vielen Dank für all die Jahre, die du da dabei bist und also nicht nur meine Musik auswertest, verwertest und kritisierst, meistens gut, sondern auch all die anderen. Ich glaube, ihr leistet damit einen sehr, sehr guten und wichtigen Beitrag für diese Kulturlandschaft, die halt auch immer mehr so den Bach untergeht. Leider. Von Herzen Dank dafür. Jetzt konnte ich es mal sagen. Hab mein Mikro zugedeckt. Ich hoffe nicht bei der ganzen Danksagung. Danke, danke, danke. Danke dir. Also viel Spaß beim Konzert und bis zum nächsten Mal. Ich hab lieber einen Himmel, der voller Regenbogen hängt, als einen Himmel voller Geigen, kostenlos und aufgedrängt. Ich bin lieber mal im Unrecht, lieber bin ich der Idiot, als schweigend ohne Meinung, nichts zu sagen bis zum Tod. Lieber halte ich mir die Ohren zu vor dem großen Knall, und dann ich taub zu sein, wenn man flüstert, wer es befahl. Ach, ich bin, wie ich bin, und bis morgen wird diese Welt nicht anders sein. Also halt mir die Stange und schick mir noch mal ein. Gegen alles, gegen jeden, gegen Schlag und gegen Hand sind die Bogen, die du glättest, wieder aufgebracht. Ich zähl lieber meine Schäfchen, um mich heut noch auszuruhen, als mich schon mit euch zu schlagen, bis die Blöden auch bloß tun. Ich bin lieber ganz allein, um mich selbst nicht zu verlieren, lieber springe ich in die Schere, um nicht mit euch zu marschieren. Lieber halte ich meine Klappe, um nicht zu argumentieren, doch wenn deine Alte weiter frisst, dann wird sie explodieren. Ach, ich bin, wie ich bin, und bis morgen wird diese Welt nicht anders sein. Also halt mir die Stange und schenk mir noch mal ein. Gegen alles, gegen jeden, gegen Schlag und gegen Hand sind die Wogen, die du brichst, wieder aufgebracht. Ach, ich bin, wie ich bin, und ich bleibe, wie ich bin. Ach, ich bin, wie ich bin, und ich bleibe, wie ich bin. Weil ich das sagen darf, bin 6 Uhr heute auf die Autobahn gekrochen, nur um dir von hinten beim Essen zuzusehen. Das ist sowas von Scheißgefühl. Vielleicht drehst dich einfach um, auch wenn der Eintritt frei ist. Es wäre irgendwie sowas Ähnliches wie höflich. Ach, ich bin wie ich bin, weil ich meine genau dich. Ich bin wie ich bin, und ich bleibe wie ich bin.
Zitrone, hab im Kopf nur alten Plunder, doch ein neues Leben schon. Wer zu viel tanzt, kriegt nasse Füße, ist denn das hier die Moral einer altbekannten Story? Ich erzähl sie nicht nochmal. Du hast gesagt, wird oben Wachstum generiert. Doch Ideen sind kleine Hämmer, die kriegen deine Kiste klein. Du machst den Dichter zum Banker und Medizin zu Gift. Du machst den Richter zum Henker, aus seinem Verlust machst du Profit. Du machst den Staat zur Konserve und das Grundrecht zum Thunfisch und verteilst es dann in kleinen Dosen und nennst das gerecht. Sitzt doch die Dinge, die wir glauben zu verstehen, die uns immer wieder zwingen, die Runde noch einmal zu drehen. Da
Doch wen muss man anschreien? Und bei wem reicht ein kurzer Blick? Wer macht mit bei der Revolte? Und wem lässt man seinen Strick? Ja, ich kenne die Maschine und weiß, wie sie funktioniert. Kommt unten Schweiß in die Turbine, wird oben Wachstum generiert. Ich bin nur eine kleine Niete, und wenn ich aufreiß, dann explodiert's. Du machst den Richter zum Henker und Medizin zur Gift. Du machst den Dichter zum Banker, aus seinem Verlust machst du Profit. Du machst den Staat zur Konserve und das Grundrecht zum Thunfisch und verteilst es dann in kleinen Dosen und nennst das gerecht. Was will man morgens mehr? Draußen vor dem Laden sitzt der Hans und trinkt und ist traurig, weil ihm niemand durch die Scheibe winkt. Obwohl er immer so nett lächelt, wenn man's lächeln nicht kann. Mit nur einem Zahn im Mund, na, er ist halt ein armer Mann. Armer Mann, armer Mann. Flüstern dann die feinen Damen mit dem Latte Macchiato in der Hand. Ich sitze gerne rum in dieser Alt-Berliner Bar. Hier ist das Bier noch ziemlich billig, doch der Umgang sonderbar. Hinten ganz im Dunkeln sitzt der Hans und stinkt, obwohl er keinen Schnaps mehr vom Dunkelwerden trinkt. Und eine Träne rotz läuft ihm bitter durchs Gesicht. Er heult um seinen Hund, der gerade an Krebs gestorben ist. Ein armer Mann! Flüstern dann die feinen Damen mit dem dritten Mojito in der Hand. Eine von den Damen lädt den Hans jetzt ein zum Schnaps. Und obwohl's noch gar nicht dunkel ist, lädt der Hans nicht ab. Drin in seinem Kopf sind die Synapsen explodiert. Er hofft, dass er heute Abend einmal nicht alleine friert. Die Frau erhebt das Glas und sagt, Hans, das geht auf mich, denn ohne Alkohol ertrage ich dich nicht. Ach, armer Mann, flüstern dann die feinen Damen mit dem vierten Mojito in der Hand. Der mit einer von den Namen
ich auf und trinke Schwarztee, dann noch einen Kaffee, hab trotzdem Kopfweh. Ich will was machen, tausend Sachen, für mich wie ein Haustier. Ich möchte raus hier, ich will nach Süden, will mich verlieben. Ich will das Meer spüren, ich will den Dreck rühren. Ich möchte frei sein, ich will dabei sein. Doch in der Tür steht ein verbissenes Gesicht. Abgewaschen hast dort schon wieder nicht. Sagt nichts, dann bleibt der Himmel blau und die Sonne scheint. Aha. Sagt nichts, der Spahn zieht den Super-Gau. Ich hab doch grad so schön geträumt. Sagt nichts, wenn Stille jetzt dein Freund wär und Worte deine Sprache nicht. Sagt nichts, du, ich kümmere mich. Ich kümmere mich. Und weil da gerade die Kellnerin reinkommt, denk ich mir, ich bestell bei ihr noch so ein schönes Glas Weißwein. Ist das möglich oder muss ich das selber zahlen? Mädchen, guck mich an, yeah. Ich glaub, sie hat's verstanden, denn sie lächelt ihr schönstes Lächeln, was sie heute noch nicht rausgepackt hat. Wer braucht Apps, ja, wenn man doch Lieder haben kann? Jeden Tag fällt sich ein und ein Problem, immer dieselben, das macht Migräne. Ich bin so lustlos in meinem Luftschloss, ich bin so müde, du meine Güte. Ich will ein Held sein mit großem Geldschein, ich bin ein Rockstar und wie ein Traumpaar. Ich wäre König, alles ist möglich. Und in der Tür steht ein verbissenes Gesicht. Abgewaschen hast du schon wieder nicht. Sagt nichts, dann bleibt der Himmel blau und die Sonne scheint. Aha. Sagt nichts, erspar uns diesen Super-Gau. Ich hab doch grad so schön geträumt. Sagt nichts, wenn Stille jetzt dein Freund wär und Worte deine Sprache nicht. Sag nichts, du, ich kümmere mich, ich kümmere mich. Bankgeschäfte, Gassi gehen, Katzenklo, Rasen mähen, Wäsche waschen, Kohlen holen, Wanne schrubben wie befohlen, Flaschen, Gläser, Altpapier, gelber Sack, Hintertür, Auto putzen, Bett beziehen, Pläne schmieden. Und dann fliegen, und dann fliegen. Du hast gesagt, komm, lass uns tanzen. Mit Vorurteilen aus Granit. Mit all den längst verpassten Chancen. Und zu einem ganz uralten Lied. Sag nicht. Yeah.
fress und dankbar den Kopf gesenkt, was uns der Alte einschenkt. Doch abends fahren wir vor am Kindergartenturm. Da ist es wieder das Fröhliche, es nistet in den nassen Haaren seltsamer Menschen, die unsere Kinder sind. Oh,
als wenn wir's nach Hause zahlen. Dem, der nach Haus will, biete ich an, auf meinen Rücken zu springen, solange ich noch kann. Um jemand zu sein und spricht lieber gar nicht oder mit sich allein. Einer braucht Freunde, auch selbst Freund zu sein. Den hält nichts in der Fremde als gebrochenes Bein. Gib mir ein Paket, ich kann's tragen. Ein besseres Verstehen. Ich will früher.
aufstehen und nach vorn gehen in einen neuen Tag. Doch du bist weggeflogen, ganz weit von uns fort, bist einfach umgezogen. Ich glaube, ich kenne diesen Ort. Am Ende der Welt.
jemanden am Ende der Frühstück bittet. Wir sollten höflich, höflich.
höflich sein. Wir sollten höflich bleiben. Ich weiß, du siehst deinen Mann an und fragst dich, was wird jetzt aus den Kindern? Warum suchst du dir denn keinen anderen und ziehst zu mir zum Überwintern? Und du greifst nach der Tasche und er greift zur Flasche und die Kinder greifen nach meinem Bein. Und egal wie das jetzt hier endet, wir sollten alle schön höflich bleiben. Schreib dir ein Lied, das schlägt dir ein paar Beulen
leckt deine Wunde und bringt dich zum Heulen. Ich schreib dir ein Lied, das für dich näht, wenn die Nadel ins Herz rutscht und Kreise dreht. Ich schreib dir ein Lied, was dich trifft wie ein Pfeil, dich heilt wie ein Öl.
find dich bloß noch nicht. Bombe verfehlte mich zum Glück, so lieb.
Gesichts und dann den Arm zurück. Du, hallo, hallo, hi. Du, hallo, hallo, hi. Du, hallo, hallo, hi. Du, hallo, hallo, hi. Mutter lebt will ich nicht mehr, die Beine wurden mir zu schwer. Die Kameraden sind nicht mehr entkommen, die Bienen hat mir nur die Beine. Mutter, du, der Krieg ist aus, kannst ruhig schlafen in deinem Haus. In der Wüste, da herrscht Frieden und irgendwie auch durch mein Tun. Da hast du keinen Sohn jetzt mehr, sagt Tommy und Schulter das Gewehr. Ach Mutter, sag es jedem Kind, Auge um Auge, mach doch alle nur. Ich trage meine Sorgen jeden Morgen in die Stadt. Das, was mich gestern nährte, macht mich heute nicht mehr satt. Ich trage meine Sorgen am Abend zu dir hin. Du küsst mich auf die Stirn und sagst, dass ich der Schönste bin. Fast genauso schön wie du. Fast genauso schön wie du. Das ist genauso, fast genauso schön wie du. Fast genauso schön wie du. Ich trage meine Fahne aus der Kneipe mit nach Haus und sing dir dieses Liedchen her und du lachst mich aus. Du trägst deine Liebe auch am Abend zu mir. Küsst mich auf die Stirne, auch wenn ich besoffen bin. Das ist genauso, fast genauso schön wie du. Fast genauso schön wie du. Fast genauso schön. Fast genauso schön wie du. Der Papst lebt herrlich in der Welt. Es fehlt ihm nie an Ablassgeld. Er trinkt so manchen roten Wein, drum möchte ich auch der Papst jetzt sein. Doch nein, er ist ein armer Wicht, ein holdes Mädchen küsst ihn nicht. Er trinkt, er schläft in seinem Bett allein, drum möchte ich auch der Papst nicht sein. Kennt ihr diese Leute, Volkslied? Ja. Hand hoch, was geht? Okay. Das ist ein über 300 Jahre altes Lied. Volkslied. Der Sultan lebt in Saus und Braus. Er lebt in einem Freudenhaus. Voll wunderschöner Mägdelein. Drum möchte ich auch der Sultan sei. Doch nein, er ist ein armer Mann. Befolgt er sein Alkoran, trinkt er nicht einen Tropfen Wein. Drum möchte ich auch kein Sultan sein. Drum, Mädchen, gib mir einen Kuss. Brüder, schenken ein, so kann ich Papst und Sultan sein. Wir trauen Brüder, schenken ein, so kann ich Papst und Sultan sein. Danke.
ist traurig und ich auch. Ein Mond scheint hell und klar auf den Stadtpfad und auf dich und auf das Liebespaar, das ich seit zwei Wochen kennt und Kinder machen will und dabei übersehen hat. Die Zeit steht halt nicht still. Wenn man liebt, bleibt auch die Zeit ein Moment stehen, Wellen werden spielen und die Flüsse werden sehen, werden sehen. Manchmal wehen Gardinen die weiße Fahnen in den Tag. In den Schlafzimmern ergeben sich Soldatinnen und Soldaten. Leidenschaftlich sterben beide ihren kleinen Tod. Schauen sich nicht in die Augen und machen Abendbrot. Wenn man liebt, bleibt doch die Zeit ein Moment still. Wellen werden spielen und die Flüsse werden sehen. Toten tanzen Polka und die Alten werden Kind. Ein Gefühl, wenn man's verloren hat, man nie mehr wieder. Sie sehen Küsse nachts im Garten, machen ihr den Abschied schwer. Seine trockenen Worte haben sie schwach gemacht. Er hat sie krumm gebogen in nur einer Nacht. Wenn man liebt, bleibt doch die Zeit ein Moment stehen. Wellen werden spiegeln und die Flüsse werden sehen, die Toten tanzen Polka und die Alten werden Kind. Ein Gefühl, wenn man's verloren hat, man selten wieder Jedes Mal,
jedes Mal, wenn einer geht, wird ein Platz frei im Karussell, das sich doch weiter dreht. Doch Hand aufs Herz, solange du lachst, fällt mir kein Grund mehr ein, wieso du nicht auch weitermachst. Doch Hand aufs Herz, solange du lachst, fällt mir kein Grund mehr ein, wieso du nicht auch weitermachst. Ich habe mich jetzt auch bei sämtlichen italienischen Schlagerformaten beworben. Ein guter Song bleibt ein guter Song, wenn du mal was erlebst. Con la mano sul cuore, finché tu ridi. Non ho una idea perché non ancora vai avanti. Con la mano sul cuore, finché tu ridi. Non ho una idea perché non ancora vai avanti. Weißt du noch, wie saß nicht wie ich. Weißt du noch, wir saßen nicht wieder im Plattenbau bei Weinweib und Gesang. Immer wieder war es billig Wein und die Weiber sollten willig sein. Weißt du noch, wir diskutierten heiß die Politik im Freundeskreis. Keiner von uns war ein Held. Doch hat sie's jeder vom anderen vorgestellt. Und ich hatte Angst, du hast Benzin im Kopf und ein Streichholz findet sich. Eine solche Explosion im Kopf überlebt man nicht. Ich wusste, unter Dynamit im Arsch, so eine Zündschnur ist kurz. Ist ja schon beim kleinsten Furz. Weißt du noch, wir sahen sie gerne die Frauenkleider aus Satan. Ich wusste, unter ihrem Kleid tragen die Frauen auch bloß Einsamkeit. Weißt du noch, wie wir mit Pfeil und Bogen wie Robin Hood das Unrecht gerade bog. Ach, hätte ich schon da gewusst, dass du mal sprichst, so wie du es heute tust. Ach, ich hatte Angst, du hast Benzin im Kopf und Streichholz findet sich. Eine solche Explosion am Kopf überlebt man nicht. Ich wusste um dein Dynamit im Arsch. Ohne Zündschnur ist kurz und du explodierst ja schon beim kleinsten Furz.
Zorn, Stapeln in Garagen, ihr altes Leben im Karton. Souvenirs von besseren Zeiten, als die Träume noch die Straßen waren, auf denen sie sich durchs Leben lenken, bevor sie irgendwann eine falsche Ausfahrt nahm. Sind so viele Leute eingeengt durch ihre Angst, die vom Leben nichts erwarten, weil sie vom Leben nichts verlangen. Die halten fest an ihren Werten, die schon längst keine mehr sind, und schütten Kies in ihre Gärten und hängen Fähnchen in den Wind. Lass los, lass beide Hände wieder frei. Lass es fliegen, lass es ziehen an dir vorbei. Sind so viele Leute angetrieben durch ihren Frust, die auch zu Hause auf die Pauke und in den Straßen auf den Wachen brüllen und beladen sie mit Schuld, beschweren deren Schultern mit ihrer eigenen Ungeduld. Lass los und lass beide Hände wieder frei. Lass es fliegen, lass es ziehen an dir vorbei. Gleiche alte jugendliche Ziel.
wenn der Morgen hätte schon zur Hölle fahren. Was ich heute noch brauche, sind Gras, Grappa und Gitarre. Was ich heute noch brauche, sind Gras, Grappa und Gitarre. Sind so viele leere Blicke in ausgestorbenen Lieben. Alle haben Angst zu sterben. Und noch mehr Angst zu leben. Sind so viele verschlossene Türen, so viele offene Fragen. Fühl mich wie der weiße Buntstift in einem Set aus so viel Farbe. Und dann leg ich mir eine Platte auf von meiner Rockband aus Berlin und frag den Manager, ist im Tourbus noch mit Pfütze an den Ziegen, wenn wir morgen alle schon zur Hölle fahren. Was ich heute noch brauch, sind Gras, Grappa und Gitarre. Was ich heute noch brauch, sind Gras, Grappa und Gitarre. Träume nicht vom Süden, zieh
Sag mir, wo die Blumen sind, wo sind sie geblieben, sag mir, wo
die Bluse. Was ist geschehen? Sag mir, wo die Bluse. Männer haben sie geschrieben. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je